Heute habe ich Schwartau Clever Snack. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob das so ein, also nicht wie Corny Müsli Riegel, das ist schon klar, obwohl das auch von Schwartau, glaube ich, ist. Das ist, glaube ich, mehr so ein, ich komme nicht drauf, ich habe schon die ganze Zeit überlegt, irgendwie so ein gepresste halt Dattelmasse. Und das Besondere hier dran ist halt, dass das so, naja, sehr extravagant wirkt. Habe ich bei World of Sweets bestellt. Den Preis habe ich jetzt vergessen. Also schon vor Weihnachten habe ich die bestellt. Waren, glaube ich, 1 Euro. Aber da muss ich nochmal nachgucken. Habe ich mir größer vorgestellt. Okay, Sekunde. Okay, Sorte Maracuja, Dattel, Cashew. Klingt auf jeden Fall geil. Kirsche, Dattel, Mandel. Das war eher Banane, Dattel, Erdnuss. Brombeer, Dattel, Cashew. Die wollte ich unbedingt ausprobieren, weil es irgendwie so sich so geil angehört hat. Jetzt weiß ich es wieder. Ist zwar ein paar Jahre her und ich weiß auch nicht mehr genau, was es war. Das sind solche, wie so eine Art Nahrungsergänzungs-, nicht Proteinriegel, aber sowas in der Richtung halt. Und anscheinend ist es halt wahrscheinlich so eine Art Dattelpaste, gequetschtes Zeug. Okay, weniger ist mehr. Daher verwenden wir für Schwartau Clever Snack nur 6 Zutaten. Ich habe die noch nie so gesehen. Ich frage mich gerade, ob man die normalerweise in irgendwelchen Pappschachteln im 10er-Pack oder so kauft. Oder ob das eher so ein Kiosk, Tankstellen, Thekenware ist irgendwie. Zutaten: getrocknete Datteln 63%, geröstete gehackte Mandeln, Sauerkirschenpulver, okay. Reismehl. Also kalorienarm kann es gar nicht sein. 350 Kalorien ist schon ordentlich. Das ist aber so mehr halt, naja, mehr oder weniger so normal. Ich glaube, Chips und Schokolade haben 550 Kalorien. Ist jetzt kein großer Unterschied. Ich denke mal, das ist so ein Energie, Dextroenergen, irgendwie so ein Zeug, was man dann halt in der Schule gern vor der Arbeit dann isst. Das Gehirn besser funktioniert. Ich rede wieder so lange ohne. Okay. Wie so altes, zermatschtes Schwarzbrot. Schmeckt auch so. Die
Datteln schmeckt man ordentlich raus. Und so eine richtige Säure von Maracuja. Das ist ganz komisch. Ich weiß gar nicht, wie ich das beschreiben soll. Das ist so, als ob man irgendwie so eine halt wirklich, als ob man Brot nimmt und dann Rosinen und alles so irgendwie mit Wasser zusammenpanscht. Also so wie es aussieht, so schmeckt es eigentlich auch. Aber ich würde das Zeug auch nicht so halt als Süßigkeit einstufen, sondern halt wirklich, auch wenn es wahrscheinlich nicht so gesund ist, wie es aussieht, eher halt in die Richtung. Ohne Oblate. Aber irgendwoher, ich komme nicht drauf. Ist irgendwie nicht meins. Das ist irgendwie. Nee. Das ist sowas halt irgendwie, wenn man jetzt wirklich irgendwie in eine Schule geht und eine Arbeit schreiben muss, oder wenn man halt zum Training geht und irgendwie so gezielt, okay, ich brauche jetzt so eine Zuckerbombe irgendwie, halt so ein Ergänzungsmittel irgendwie, dann kann ich mir sowas reinziehen, aber so halt in allen anderen Situationen irgendwie will ich von sowas die Finger lassen. Da sind die Kerne von der Bombeere drin. Nee, das vom Geschmack wollte ich gerade schon sagen, das ist mehr. Ach, ich weiß auch nicht. Banane, Dattel, Erdnuss. Aber hier steht doch nicht drauf, oder? Also der Sinn irgendwie. Ist das so ein Hipster-Zeug irgendwie? So ein gesunderer, cleverer Snack irgendwie? Oder ist es wirklich gezielt für Sportler oder so? Oder für Kinder, irgendwie für Mütter, damit sie ihren Kindern eine alternative, gesunde Süßigkeit geben oder so? Keine Ahnung. Schmeckt sehr bananig. Nee. Gefällt mir überhaupt nicht. Ich würde da eher eine Packung Datteln kaufen und eine Packung Studentenfutter und irgendwie, glaube ich, hat man da mehr Spaß. Aber Geschmäcker sind ja verschieden. Falls euch die Dinger schmecken und ihr die schon mal probiert habt, schreibt es ruhig in die Kommentare. Weil es oft so ist, dass wenn mir Sachen nicht schmecken, dann schreibt irgendwer in die Kommentare, bist du bescheuert, die schmecken voll geil. Aber nichts für mich. Gut.
dann war's das. Vielen Dank fürs Zusehen und dann bis zum nächsten Mal. Heute habe ich Balsen Cookie Chips in 2 verschiedenen Sorten. Einmal Chocolate Chip